Ich präsentiere euch, euren einzigen und wahren König! Und ich erschaffe hier, auf Camelot, eine neue Art des Herrschens für euch das Volk! Wie lautet dein Name? Er lautet Gwynevere. Arthur. Bruder und König, ich stehe hier als deine Schwester und treue Untertanin und entbiete dir meine Liebe und Ergebenheit. Sie ist versessen auf Arthars Thron. Dies ist mein Geburtsrecht. Kennt dein Ehrgeiz überhaupt keine Grenzen? Merlin, Arthur braucht dich! Camelot setzt seine Hoffnung auf Arthars Eber. Leontes, kennst du Gwynevere? Eigentlich kennen wir uns schon ziemlich lange. Heirat ihn bitte nicht, Gwynevere. Sagst du mir das als mein König? Ich denke, dass du alles, was du jetzt bist, mir verdaust. Du erweist mir Respekt! Wie könnte für uns alle derselbe sein? Ich dolde keinen Zweifel an meiner Entscheidung! Helfe mir. Eirat Ich bin so schnell. Vielen Dank.